Nee, darfst mich hier nicht so überfallen, Alter. Ich hab hier... Machst du mir den Booster? Ich habe hier die ein oder andere Waage. Das benutzen nur 2 Sorten von Menschen. Was sind es? Entweder die harten Ticker oder die Bodybuilder. Aber Moment mal. Kann es sein, dass es irgendein krasser Gewichtsdrop passiert ist, weil deine Konturen im Gesicht, die kommen auf einmal ganz hart? Das war letzte Woche nicht so, oder? Ne, es liegt am neuen Miracle Wear Assassin Look. Denn wir gehen in den Assassinen-Modus. Das sind die neuen Hoodies und so ab 10 Weeks out. Ich Gänsehaut, wenn ich drüber rede, dann geht's in den Modus rein. Aber ihr könnt sehen hier, es ist wie vom Bär mit der Kralle aufgekratzt. Und die feinen Details unten, es ist wie vom Bären wurdest du angegriffen. Und so fühlt man sich darin, deswegen im Training perfektes Pump-Cover. Und damit wird heute der Rücken zerrissen. Aber ja, auch einen üblen Gewichtsdrop gab es auf jeden Fall die letzten Tage. Deswegen darf ich heute die schicke Dame neben mir, diese wunderschöne, wunderbare, tolle Blondine zum Essen ausführen. Alice auch am Start. Alice ihre Wenigkeit. Aber bevor wir uns vergnügen wir uns hier erstmal anders. Und zwar mit einem asozialen Rückentraining. Auch der Gewichtsdrop hat ein bisschen was an der Psyche verändert, an der Mentalität. Oder nicht an der Mentalität, aber am Tunnel, am Drive. Wenn du so sufferst, sag ich mal, wenn du dich wirklich hingibst der ganzen Vorbereitung, dann kommst du immer mehr in den Strudel rein, in den Tunnel. Jeder, der jetzt gerade auch eine Diät durchzieht, sich zusammen mit uns hier auf den Olympia vorbereitet, um da auch in der Woche Bestform abzuliefern, der kann das auf jeden Fall verstehen. Aber ich liebe den Fokus, das macht nämlich den Champion aus, da den Unterschied zu kennen und mit so einem eingespielten Team, sei es jetzt Markus hinter der Cam, Alice, die sich auch schon jetzt mittlerweile wie viele Saisons? 3? Ist eine Saison ein Jahr oder eine Saison ein Wettkampf? Eine Saison ist eigentlich Frühjahr und Herbst, also Arnolds und Olympia. Ja, 3. Ja, sag mal 3 oder 4 Saisons konnte sie sich jetzt auch darauf einstellen, das Team um mich herum auch. Dementsprechend auch schön zu sehen, wie das Ganze so professioneller wird. Jeder weiß, was zu tun ist und kann mich da auch maximal supporten und ich kann auf jeden Fall abliefern. Was mich auch freut, ist tatsächlich der Support von meinem Sponsor, denn ich kann es heute offiziell leaken. Wir haben einen Call gehabt und ich halte gerade die erste Probe also der Name ist jetzt noch nicht optimal, aber des Olympia Super Blaster Armageddon Pre-Workout Boosters Miracle Wear Signature, Miracle Bear wollte ich sagen, Miracle Bear Signature in der Hand. Und das Ding, das zündet wie eine Rakete. Das ist die erste Probe, die ich bekommen habe. Die Variante A, wie es hier drauf steht, lila unterstrichen, wie von so einem so krass so ein komisches Sample in der Hand zu haben. Die Variante A jetzt hier abzuschmecken. Und natürlich zu gucken, wie das Ding reinschallert. Ich will nämlich, wenn ich ein Produkt raushaue, will ich da nichts dem Zufall überlassen. Und es muss Bombe schmecken und es muss Bombe wirken. Ich habe vor 10 Jahren mit dem Sport angefangen und ich weiß noch so, als ich meinen ersten Booster damals probiert habe und mir auch so dachte, so, wäre schon mal geil, wenn man so den Geschmack entscheiden könnte, wie das jetzt schmeckt. Und jetzt 10 Jahre später sitze ich hier dran und probiere meine eigene Probe. Also geruchstechnisch schon mal, ist auch ganz wichtig, wie das Ding riecht. Fruchtig, so ein bisschen erdbeermäßig, eisig. Twister-Eis, Erdbeer-Twister-Eis. Schmeckt ähnlich wie das neue Isoclear jetzt. Strawberry Lime hieß das, glaube ich, offiziell. Das habe ich für Post-Workout natürlich auch dabei. Das hier ist neu am Start. Das ist Post-Workout und das soll auch der Geschmack sein. Also wir können später tatsächlich das Resümee ziehen. Aber ich bin da jetzt auf jeden Fall, normal bin ich so, ja komm, muss wirken online, aber da bin ich jetzt doppelt und dreifach
doppelt und dreifach kritisch. Ich muss sagen, ne, probier doch mal. Der Geschmack auf jeden geht Fall. verloren im Abgang. Ja, genau, das ist es. Ich finde, Der schmeckt so kurz wie so ein Kaugummi und dann geht's so weg. So. der Grundgeschmack ist gut, aber es fehlt so dieses Kribbeln. Weißt du, was ich meine? Also es wird das auf jeden Fall noch nicht das finale Ding. Aber ich wollte euch da auf jeden Fall auch mal Einblicke geben und vor allem, was mir auch ganz wichtig ist, ihr könnt jetzt mal pausieren, in die Comments schreiben, welchen Geschmack würdet ihr feiern und was für einen Namen würdet ihr feiern. Weil ich sage ja immer, ohne Community sind wir Athleten, sind wir Influencer, wenn man uns so schimpfen mag. Ja, überhaupt nichts, ist viel nicht bewusst, aber mir ist es das und deswegen finde ich es wichtig, euch damit einzubinden, wenn ich jetzt mal ein Produkt bringe, da auch ja, mit eurer Hilfe zusammen was Geiles zu kreieren. Deswegen haut mal unten rein, die Top-Comments werde ich auf jeden Fall dann mit in Betracht ziehen und gucken, ja, ob mich da was Nimmst überrascht. du davon auch was? Gibt es das Männer, das Bärengesöff. Da sind aber auch Beeren drauf. Weißt du, was ich richtig süß finde? Wenn ich in der Vorbereitung Alice dann immer die Miracle Wear Shirts anzieht, so. Da fühlt man sich richtig. Nur die Ratte hinter der Kamera kommt immer in seinem noblen Outfit hier. Siehst mal wieder gut aus, aber von dir könnte ich auch mal das selbst entworfene Miracle Wear Shirt. Könnte ich von dir auch mal öfter sehen hier. Du musst nur mal eins mitbringen, ich habe ja keins. Oder soll ich etwa bestellen? Natürlich bestellst du. Spaß. Leute, ich muss noch eine Sache loswerden hier. Ich muss einen Shoutout geben an Custom Belt auf Instagram. Der hat hier in den Bunker, wo er da war, 2 Gürtel mitgebracht. Und die muss ich euch mal zeigen hier. Das ist der Miracle Bear Gurt. Völlig geisteskrank. Alles mit einer Bedeutung. Natürlich hier der Name. Wenn man so drüber fährt, ist das, also das ist oben drauf. Kannst du drüber reiben. Ja. Okay. Das ist richtig hochwertig gemacht. Hier auf jeden Fall mit mir als Comic, als Anime-Figur. Mit einer Hantel oben drauf. Bekämpft den Bären, den eigenen Bären sozusagen, der Kampf gegen sich selber. Hier haben wir die Göttin am Start. Ja, die mich hier, die hinter mir steht mit ihrem, was hat die da in der Hand? Ein Kochtopf. Ich weiß nicht genau, was es könnte der Kochtopf sein, aber mich damit beschützt. Alter, das ist richtig geile Titten am Start. FSK 18 jetzt. Ja, das ist herrlich. Das hänge ich mir übers Bett. Ja, Mann. Aber richtig cool. Und in doppelter Ausführung. Einmal kriegt der Ehrenmann den auf jeden Fall zurück. Und einmal, ich werde damit nicht trainieren. Das ist mir viel zu schade. Muss ich ehrlich sagen. Das kommt mal irgendwann bei uns ins Büro, Schatzi. Ich habe schon so viel, was da mal reinkommt. Ja, ist doch Wir können ein eigenes Museum mal daraus machen. Wir sind am Start hier an meinem Lieblingsrückengerät. Ehrlich gesagt, was mein Lat aufs neue Level gebracht hat. Einzelnes Nautilus Nitro Lat Pulldown. Super Maschine, übertrieben nice, extrem gute Kontraktion. Und da arbeiten wir jetzt dran. Wisst ihr, was lustig ist? Diese fucking Wasserflasche steht hier, glaube ich, schon seit 4 oder 5 Monaten. Der Fuchs kann mal jetzt die Videos zurückgehen, wo ich hier dran trainiere und kann mal schauen. Mach die doch mal auf und guck, was drin ist. Alter, 5er, wenn du da jetzt einen Schluck draus nimmst. Den finden wir doch nicht. Was? Der Urs vor 10 Jahren hätte das Ding kurz runtergehext. Nathan Diescher am Start. Ein neuer Athlet im Hause Kienze. Vielversprechend. Einer der Top 10 der Welt. Jetzt startet er in Italien. Italien wurde ein extrem geiler Wettkampf. Und alle Bodybuilding-Fans, deutschen Bodybuilding-Fans, sollten sich den auf jeden Fall angucken. Wir haben gute Leute am Start. Wir haben auch Dennis am Start, wir haben Tim am Start. Wir haben den Mike Ziesler am Start. Lauter gute Leute. Ich bin Gott froh, dass unser Gepäck wiedergekommen ist aus Rumänien. Denn das war erst mal ein paar Tage verschollen. Ist natürlich nicht am schönen BER angekommen.
Und deswegen haben wir jetzt wieder sind by the way Versa Grips Pro. Ich werde dafür nicht bezahlt, das ist also kostenfreie Werbung. Aber die Dinger sind die besten. Ganzen anderen Nachbauscheiß, den könnt ihr vergessen. Investiert einmal Geld da. Und dann habt ihr da auf jeden Fall was Gutes. Zughilfen sehr wichtig bei jedem Rückentraining. Jetzt noch ein Feeder-Set gemacht, also 2 Aufwärmsätze. Jetzt noch einmal so kurz vor Arbeitsgewicht, 2 Wiederholungen. Da ich einfach, je tiefer die Prep schreitet, immer mehr in den Fokus kommen muss erstmal im Training. Das kennt ihr bestimmt selber. Wenn so die Diät reinkickt, dann ist meistens die erste Übung erstmal so ein bisschen wirr, bis sie so richtig reinkommt. Aber deswegen mache ich da so viele Sätze, bis ich voll da bin, und dann tue ich ausbelasten. Das machen wir jetzt. Generell will ich euch immer das Training so realitätsnah wie möglich zeigen. Ich versuche auch, oder wir müssen beide mehr darauf achten, dass ich auch dann meine Fresse halte und mir mehr vom Training zeigen, weil das ist mir schon sehr wichtig. Okay. War gut. Gewicht gehalten. Die letzte eingetragen habe ich 7+1, weil die letzte war so noch selbst geholfen. Aber ist schon geil, wenn die Kraft bleibt. Wichtig aber auch genug Pause geben, sage ich immer wieder, zwischen links und rechts. Die hättest du nicht mehr gemacht, Junge. Einsatz gemacht. Ich fange schon an zu schwitzen. Ich glaube, der Super Duper Armageddon zeigt langsam, was Sache ist. Oh, fuck. Whew.
Krampfte Latt zusammen. Puh. Wenn ich diesen Griff, der ist nämlich zu eng für mich zum Beispiel. Wenn ihr den habt und so zieht, dann macht ihr nur Bizeps-Training. Bizep-Training. Und der hier, seht ihr, ist breiter. Und dann kann ich schön, wie ihr von vorne sehen könnt, mit den Ellenbogen am Körper vorbeiziehen. Und ich sag's euch, wer richtig Fleisch auf den Rücken klatschen will, richtig tiefe, so Kai Green musste mal ein Bild einblenden, richtigen Latt und richtige Rückentiefe haben will, der sollte die Übung auf jeden Fall machen. Das Brot und Butter finde ich tatsächlich noch geiler als Langhantelrudern, weil man weniger abfälschen kann und einfach noch besser Load auf den Rücken bringen kann. So Leute, ich packe jetzt hier nicht extra 15er drauf, um mein Ego zu befriedigen. Also nicht aus dem Grund mache ich das, sondern einzig der Nachteil bei der Übung ist, wenn ihr große Platten habt, schränkt ihr euch im Bewegungsumfang der Übung ab. Diäthirn wird langsam aktiviert, aber ihr schränkt euch ein, genau. Deswegen benutzt da kleine Platten und steigert euch mit denen, weil habt ihr einfach einen viel besseren Bewegungsradius. Auch wichtig, Zughilfen nutzen und schön aus dem Rücken ziehen und nicht aus dem Bizeps. Ich gehe jetzt pissen und dann machen wir einen Topsatz. Let's go. Oh, fuck. Der war schwer. Der war gut. 150 Kilo, Alter. Das so schön war, machen wir das nochmal. Kollegial wie man ist, hier hilft man sich. Im Bunker, der Kollege hat zwar das falsche Shirt an, aber das motiviert. Dann müssen wir den Kandidat vom Thron stoßen, aber machen jetzt noch mal einen Satz hier. Wie ist dein Name? Erik. Erik supportet mich hier. Wir machen einen Dropsatz, bis es nicht mehr geht, in die Fresse und fertig.
Die Sätze machen es aus. Sag ich dir. Wer das Wien-Rückentraining gesehen hat, da haben wir über die Maschine hier gesprochen. Cybex Row. Ich mache die so ein bisschen verschickter. Wer aufpasst, kann was lernen. Aber ähnliche Übungen könnt ihr auch daheim machen, wenn ihr das Gerät nicht habt. Am Kabel, bisschen reingelehnt, mit einem Griff und dann von vorne ziehen oder von leicht oben, so ein bisschen höher und dann unten reinziehen. Das ist einfach für fette Lattansätze, generell schweres Rudern. Jetzt machen wir aber auf jeden Fall auch 2 knackige Sätze. Ich mache immer 1, 2 Feeder-Sets zum Reinkommen. Legt mal los. Ich bin sehr zufrieden mit dem Training. Die letzten 3 Tage haben mich unnormal aus dem Leben genommen. Energietechnisch, diättechnisch reingeklatscht. Dementsprechend geht aber auch immer was. Also halte ich die Fresse und akzeptiere es und bin glücklich drüber. Macht auch Bock, wie gesagt vorher. Der Suffer-Modus, das Leiden, das ist das, was ich kann und was ich liebe fast schon. Hört sich ein bisschen makaber an, aber ist geil und ja, dementsprechend freut es mich aber auch, wenn das Training dann so scheppert. Ich muss sagen, der Booster zündet jetzt auch richtig gut. Normal nehme ich den daheim, so einen Tick früher hätte ich den nehmen können, dann wäre es optimal gewesen, aber die Wirkung ist da. Im Geschmack feilen wir noch, im Namen feilen wir noch, aber dann zünden wir uns da was gemeinsam raus. Oh. Geil, Junge, Hammer. Bam. Yes. Fucking PR, Junge. So muss das sein. Ich strukturiere, ich habe so ein bisschen meinen eigenen Trainingsstil gefunden. Und der, was schlau ist und zuguckt, was ich mache, der hat vielleicht schon bemerkt, dass ich immer am Anfang, also bei den ersten 3, 4, ja eher 3 Übungen, meistens so ein 2-Satz-Prinzip mache, also Top- und Backoff-Satz. Mir auch echt Zeit lasse zwischen den Sätzen, weil ich finde so, am Anfang hast du noch die beste Power und Vollgas-Power und dann eher hinten raus switche ich dann zu einem Volumenansatz, beziehungsweise mache dann auch mal selbes Gewicht, 3 Sätze, mache dann mehr Intensitätstechniken, solche Geschichten. Ich muss sagen, dieser Trainingsstil zwirbelt bei mir unnormal rein, weil du ja trotzdem schwer die Übungen drin hast und dann aber auch ordentlich Volumen in den Muskel bringst. Hat sich die letzten 2 Saisons, habe ich da selbst dann drum getüftelt. Irgendwann werde ich, Junge, mach den Ton aus, ich flippe gleich aus. Das war der Wecker, der immer bei mir um 4:30 Uhr damals geklingelt hat. Liebe Grüße an alle GFO-Mitarbeiter, wo ich dann damals zur Frühschicht angetanzt bin. Junge.
Nächste Übung. Wir sind voll im Fokus jetzt und haben den unteren Teil vom Rücken sozusagen abgearbeitet. Jetzt machen wir oben weiter. Optimale Übung, High Rows. War früher so eine Übung, die ich nie gemacht habe. Dann hat mich Stefan drauf gebracht. Und das war richtig so. Hier machen wir auf jeden Fall weiter. Und das ist eher jetzt der obere Rückenanteil. Das sind jetzt die nächsten Übungen. Jetzt machen wir hier noch einen Restpausesatz. Also ich mache so viele wie geht. Dann dehne ich mich hier aus und mache sozusagen eine Pause von 5 tiefen Atemzügen. Mache dann weiter und mache danach nochmal einen. Also wie so kleine Clustersätze aneinander. Da holt man einfach noch mehr Reiz raus. Komm jetzt! On to the next. Wieder Upper Back. Diesmal eine Row. Eine meiner Lieblingsrows, muss ich sagen, weil man sich schön drüber lehnen kann und oben richtig geil jetzt in den schon voraufgepumpten oberen Rücken ziehen kann. Und da guckt echt nach qualitativer Ausführung und macht die nicht mit zu viel Gewicht. Natürlich so viel das adäquat ist, aber ich mache da lieber ein bisschen mehr Wiederholungen als irgendeine Kacke, 5 Wiederholungen und irgendwo reinziehen. Das könnt ihr beim Lat machen, bei Ruderübungen anderen, aber nicht, wenn ihr das genau treffen wollt. Oh. War mir fast schon ein bisschen zu unsauber, aber deswegen mache ich jetzt noch leichter. Aber ist gut angekommen oben. Ist oben gut angekommen. Aus dem Bunga raus. Aber ist krass. Das Handling der Hanteln ist so wichtig. Ist mir erst letztens mit Leon aufgefallen, dass wir hier Bizep Curls gemacht haben. Das Handling kann echt, weil die 45er jetzt, was ich gemacht habe, fühlen sich an wie
wie die 60er, weil die einfach so dicker sind und nicht so gut vom Handling. Und jetzt nehme ich so 42 und die liegen viel besser in der Hand. Aber jetzt gehe ich erstmal pissen und nachtanken. So eine Diätbegleiterscheinung. Wie oft waren wir heute schon? Ich glaube, es ist das 3. Mal oder 4. Mal. Oder 4 Mal. Das ist das tägliche Übe. Time to grind. Der Rücken fett werden, Junge. Der Backshot muss richtig überraschen. Yes, sir. Yep. Oh. Was machen wir? Ja, ich filme, was machst du? Was mache ich? Hast du doch gesehen gerade. Lat Pulldown. Nee, da bist du, deswegen habe ich gefragt, ins Fettnäpfchen gehabt. Das heißt zwar Lat Pulldown, aber die Übung hier geht auch auf dem oberen Rücken. Denn wir beanspruchen den Terrace. Und Unterschied dabei ist einfach, die kann man auch für einen Lat machen. Wenn du die für einen Lat machen willst, nimmst du den Ellenbogen herein und ziehst hier runter. Da wir das aber am Anfang gemacht haben und damit den Lat schon gut gehittet haben, nehmen wir jetzt die Ellenbogen nicht so, sondern ziehen so. Also wie jeder Gym Bro früher, der das Lat-Ziehen einfach schwer und falsch mit Schwung gemacht hat. Und dann hat man ja nicht automatisch eine schlechte Übung. Dann siehst du halt die Leute immer mit so einem oberen Rücken. Deswegen haben die ganzen Oldschooler auch immer einen krassen oberen Rücken gehabt. Aber unten kam das dann erst über die Jahre. Warum? Oho, weil das Latziehen falsch gemacht wurde oder halt falsch, ist immer nie richtig zu sagen, anders gemacht wurde. Dementsprechend, ja, machen wir das so. Schwer und falsch tatsächlich. Fühlt sich aber geil an. Und ja, zerstören hier nochmal richtig oben. Da muss auch das Weight ganz egomäßig angepasst werden. Heute gefällt's mir. Ich weiß. Dir geht es ja eh nur um Gewicht. Ja. Wie ich aussehe, ist scheißegal. Es geht um den Titel, Junge. Und nicht um meinen Olympiatitel. Bei dir geht es um den Thumbnail-Titel und um den YouTube-Titel. Komm, Alter. Last Set, Drop Set, wisst ihr Bescheid. Wir holen nochmal raus. Team Kaliczynski for the win, Alter.
Ja. Auf geht's, komm. Letzter Satz. Weiter. Ja. Auf geht's. Komm nochmal. Oh. Auf geht's, komm. Drei. Auf geht's, komm. 4. 5. 10 Stück, komm. 6. 7. Komm, auf geht's. 8. Noch 2, komm. Weiter, komm. Letzte, komm. Die Frau bringt mich um. Bitte nicht klippen. So. Junge. Jetzt gehen wir noch zum Kabel. Und jetzt noch Überzüge. Die frittieren so dermaßen den Rücken zusammen. Denn wir machen die mit dem Kaff. Also mit der Schlaufe und einzeln. Ich mache die entweder mit diesen Mac Grips hier, wie er da hängt. Heute aber mache ich die einzeln mit dem Kaff. Das wäre ein bisschen zu viel hier. Ach, hier Markus, mach, komm. Auch wenn es nur 3 Wiederholungen sind. Auch wenn es nur 3 sind, wir brauchen das für den Titel. Spaß. Wir haben die Kaff am Start hier, die Schlaufe. Deswegen immer den Hypertrophy Coach bei mir im Kopf. Liebe Grüße an meinen Freund Joe. Der hat mir das Ding geschenkt. Ich muss ja auch keinen Aufwärmsatz mehr machen. Denn der. Bist du sicher? Das brauchen wir nicht mehr. Ich habe Krämpfe, aber da man ein bisschen geisteskrank sein muss, um gut zu trainieren, was ich bin, und wenn der Rücken eh schon krampft, dann macht die Übung und dann habt ihr den Vollkrampf drin. Scheiße krampft. Aber wie? Rückentraining ist vorbei. Kein einziger Muskel da hinten mehr kann noch irgendwie zusammenzucken. Außer der Trapez. Und an den kümmern wir uns jetzt. Wichtig, Kurzhantel Shrugs. Mach die nicht so und dann den hier, sondern ich nehme die hier, lehne mich ein bisschen vor und ziehe bewusst hinten, also nach hinten oben und spanne auch richtig an, weil dann trainiert ihr den ganzen Trapez und nicht nur den oberen Anteil. Eine sehr gute Session. Obwohl die Kamera dabei war, habe ich mich gut orientieren können, fokussieren können, nicht zu sehr abgelenkt. Waren auf jeden Fall ein geiles Training und gute Einblicke für euch. Und ich habe mir das Cheaten heute Abend verdient. Wo geht's hin? So asiatisch Sushi. Ja, sowas in die Richtung.
Dann auch noch ein Eis hinterher. Vielleicht ein bisschen Popcorn. Strawberry Lime am Start. Isolat, wisst ihr Bescheid, nach dem Training. 2 Scoops. Alice, was gibt's bei dir? Da fehlt das Placement mal wieder. Ach Mann. Fazit, ich schreibe rein. Epic Session tatsächlich. Ein sehr guter Drive. Und Boosterwirkung 10 von 10. Damit ist ein weiterer Tag abgeschlossen. Wir sind durch im Bunker. Leute, ich bedanke mich. Lasst Liebe da, supportet den Kanal. Supportet auch den Zweitkanal, ist hier eingeblendet. Alice Ehrenfrau für die ganzen Reactions und ansonsten sehen wir uns nächstes Mal wieder. Viel Spaß beim Training, habt einen stabilen Pump. Adios.